Lektion 178 Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Lass meinen Geist den Gedanken Gottes nicht verleignen. Gott ist nur Liebe und daher bin ich es auch. Mehr sind die Gaben Gottes anvertraut. Gott ist nur Liebe. Und daher bin ich es auch. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!